Der HARC 91 GT ist ein Dauerbrandofen mit der EcoPlus Feuerungstechnik. Der Kaminofen kann mit keramischen Ofenkacheln oder Speckstein verkleidet werden. Die Gusstür dieses Kaminofens hat eine Zweipunktverriegelung. Hinter der Vortür befinden sich die Regler für die Primär- und Sekundärluftzufuhr sowie der Aschekasten. Der Feuerraum hat eine tiefe Gussmulde mit einem Rüttelrost. Der mit einer Spezialkeramik ausgekleidete Feuerraum wird oben mit dem Feinstaubfilter abgeschlossen. Die schmale, schlanke Form gibt dem HARC 91 GT einen modernen Charakter.